In meinem neuesten Video möchte ich euch eine geniale Modifikation von Serbu vorstellen, mit der ihr Welten in diesem Sims unendlich oft kopieren könnt, um so mehr Platz für neue Bauprojekte zu schaffen. Nachdem ihr euch die Modifikation heruntergeladen und in euren Mods-Ordner gepackt habt, werdet ihr im Spiel erstmal keine Veränderungen feststellen können. Wechselt im Spiel zuerst in den Live- oder Baumodus der Welt, die ihr kopieren wollt, und öffnet die Cheat-Konsole. Hier müsst ihr einfach nur words.copy eingeben und euch einen Namen für die neue Welt ausdenken. Jetzt kann man noch keine Veränderungen erkennen. Erst nachdem ihr diese gespeichert, ins Hauptmenü und dann wieder zurück in den Spielstand gewechselt habt, lässt sich die neue Welt im Spiel finden. Ihr solltet sowieso alles als neuen Spielstand speichern. Diese könnt ihr frei mit neuen Häusern bebauen und müsst nicht mehr bei vollen Welten bestehende Grundstücke löschen. Bevor ihr euch aber direkt die Mod herunterladet, noch ein paar kleine Hinweise. Leider funktionieren manche Dinge wie das Spielen in Apartments oder Penthäuser nicht. Außerdem müsst ihr unbedingt einmal das Grundstück besucht haben, bevor ihr über die Weltenverwaltung auf diesem ein Haus platzieren könnt. Ebenfalls achtet immer darauf, Backups von euren ursprünglichen Spielständen zu machen, um mögliche auftretende Fehler auszuschließen, da ihr die Welten immer zurücksetzen könnt. Lest euch am besten nochmal die restlichen Hinweise auf der Website durch. Den Link zum Mod findet ihr wie immer in der Beschreibung. Würdet ihr euch diese Funktion auch für das Basisspiel wünschen, schreibt mir das doch gerne in die Kommentare. Also dann, bis zum nächsten Video.